Willkommen zurück hier zu Pokémon Omega Rubin mit dem stärksten Team der Welt. Naja, ein bisschen übertrieben zwar, aber immerhin, es ist schon irgendwie episch und ausgeglichen und Latios ist zwar ein bisschen fehl am Platz, aber egal. Tja, unser Team hier war Logok, der Starter, Chaos, das Pokémon sowieso alle ein bisschen überrascht, Kokiri, Atomic und natürlich Kai, der vom Level her noch ein bisschen hinterher hinkt, aber er holt auf, Und Latios, wie gesagt, ja, ist jetzt ein bisschen im Pokémon Center sind, danach wird er in die Box gelegt und gut ist. Gut ist. Ah, es pisst und pisst, wobei ich habe ich persönlich habe gerne Regen, ja, darf ruhig mal so sagen. Denn man könnte fliehen, indem man viele Vogel-Pokémon fängt und sich an diese klammert und durch die Lüfte getragen zu werden. Und dann, das stimmt, ja, hatten wir ja schon mal. Was ist das gerade? Das klang gerade so, als würde mir der Himmel auf den Kopf fallen. Also wie gesagt, ich habe ja schon Alpha Saphir gespielt, aber das kam jetzt bisher noch nicht durch. Ja, Alpha Saphir bereits durchgespielt und so, also komplett, da gibt es ja schon ein paar Dinge zu machen, aber das Wichtigste, auch nicht, wir können später noch irgendwo fangen, habe ich dort schon und es pisst und pisst, bloß ich kriege keinen Stromschlag. Ein Tropius, war? Nee, war nicht zu fangen. Wäre jetzt andererseits cool zum war? Ja, wieso nicht? Nur zum Fangen, sondern vor allem zum sich da noch ein bisschen aufleveln. Also fangen grundsätzlich nur noch hier die Pokémon, die mir halt bei Alpha Saphir fehlen, weil da bin ich gerade dabei, im Pokédex, das spricht ein Höhendex, noch ein bisschen vervollständigen und das Ziel oder der Abschluss des Plays wird vielleicht derjenige sein, dass ich sage, gut, Höhendex, weil komplett und so, zwar nur Alpha Saphir, aber mir braucht es ja auch nicht, wa? Das überlege ich gerade, was soll ich jetzt hier machen? Mal einen Doppelkick. Wenn ich schon mal dabei bin, kann ich auch mal versuchen, noch es zu fangen. Das ist schon aber sehr, naja. Das ist doch doof, Mann. Ja, doch, jetzt geht's mir so wieder, hä? Da wird mehr abgezogen als vorhin. Alter Schwede, was hat denn das für ein Parfüm, ey? Wohl sein Deo. Und jetzt der Superball. Flieg und Sieg. Blub, blub, blub. La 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 la. Tropius wurde gefangen. Yo. Apropos Tropio, sprich apropos Pflanzen-Pokémon. Ja, sie ist bereits raus und zwar kann man ab sofort bei Omega Rubin Alpha Saphir, wenn man einen bestimmten Seriencode eingibt, im Startmenü halt, kann man sich ein Pokémon herunterladen und zwar kein geringeres als den Pflanzenstarter, die Endstufe davon, der Einmalregion, ein Serpi Royal mit einer versteckten Fähigkeit und die Fähigkeit ist echt in sich, ey. Das werden wir auch noch mal ganz kurz anschauen. Ich führe zwar fast nicht mehr heute, aber vielleicht morgen oder so. Ja, zum Gucken. Hä? Ist irgendwas markiert? Wie das Ganze denn aussieht. Ja, bin nochmal einsitzen. Komm her. Okay, das ist also so. Hier bereits? Verrückt. Ein blockierter Weg. Nun gut. Ja, wir müssen leider noch ein bisschen warten, bis wir Surfer wieder drauf haben. Sprich bis zur Rückkehr unseres Geradax. Nee, war es nicht. Ja, was anderes noch bezüglich halt Barschwa fangen. Wollte auch noch was dazu sagen. Das kommt allerdings erst spät zum Zuge. Alter, was für ein Gewitter, ey. 2 Hummelbeeren, das ist ein Hummel im Hintern. Ich hab Hummeln in der Tasche. Hä? Naja, aber Google kontert. So. Das Krasse ist ja, man kann nicht nur halt aktuell das Serpi Royal fangen, oder? Man kann später dann auch noch, sprich vermutlich im Wochentakt, nachher die anderen beiden starten natürlich mit ihren versteckten Fähigkeiten. Und das ist vor allem das Interessante daran. Fangen und weg. Ja, das ist das Problem im Itemradar. Ja, sei vorsichtiger, ja, ist gut. Willst kämpfen? Ja, dann der Pokémon die Attacke Geheimpaum, mit der man Gas eine Geheimwaffe bauen kann? Nö. Noch nicht, wa? Kommt aber noch.
Jetzt mal nach vorne. Eigentlich will er, wie gesagt, noch ein bisschen trainieren. Das sind natürlich Kokiri und Kai. Jetzt, wie es ihm aussieht, hey, Brix mit der Antenne. Übrigens, hätte ich beinahe vergessen noch zu erwähnen, genau. Bezüglich unserem Team. Wir haben ja aktuell unter anderem Tengulis, also sprich halt Kokiri, und Stolos, also sprich Chaos im Team. Und diese beiden Pokémon kommen auch bei Brix im Anime vor. Der ist auch dort im Team. Krass, wa? Dass wir irgendwie so eine Gemeinsamkeit haben. Also wie gesagt, Kokiri habe ich eigentlich ausgewählt, aber Chaos war ja euer Vorschlag, also sprich Stolos. Das habe ich vorher gar nicht so richtig mitbekommen. Ich mal schnell rein mit der Finte und Kraft als Reserve war ja Kampf, wa? Das tut weh! Ja, die Evas machen sich langsam bezahlt. Ich würde langsam, dass die Devas alles andere als gut sind, aber naja. Das sehen wir dann, sobald Kai mal ungefähr das Level 50 rum ist, weil dann lohnt es mir richtig mal reinzugucken, wie seine DVs ungefähr so aussehen. Er kann jetzt schon, aber er wird am Schluss des Parts noch. Anziehung aber auch nicht. Und es noch nicht, vielleicht später mal noch. Wenn ich die Strategie ändere. Und zwei weitere Typen sind weg vom Fenster. Geil, ist noch etwas? Nö. Kann man erinnern, dass hier doch etwas war auf der Brücke. Doch nicht, ich glaube, ich habe mir schon bei Alpha 4 hier verarschen lassen. Nee, es sieht nur so aus, aber hier kommt gar nichts. Ja gut, die Meldung zwar, aber shit happens. So, hier ist auch nichts mehr. Servus. Nun suchen wir uns eine Pokédex-Navis. Ich habe gehört, wenn man mehrmals der gleichen Pokémon begegnet, wird irgendeine Suchfunktion präziser. Dann kann man damit auch seltenere Pokémon aufspüren. Ja. Das stimmt. Und dann natürlich ganz geil, dann könnt ihr irgendwie, ja, halt auf versteckte Fähigkeiten gibt es dadurch auch. Natürlich nicht bei den Startern, deswegen ist ja diese Aktion, die ich vorhin erwähnt habe, so außergewöhnlich, weil die kann man eigentlich sonst nur durch 100.000 so erhalten und ja, muss ich auch mal irgendwann mal zeigen. Ist noch ein bisschen spezieller. Nö. Aber wir haben ja hier noch einen Trainer und ich habe das falsche Fahrrad dabei. Scheibenkleister. Ne, stimmt. Mal ganz kurz. Wir brauchen hier das Eilfahrrad, also das Eilrad gar nicht. Das Kunstrad, ja, aber das Eilrad brauchen wir nicht, weil auf die obere Ebene kommen wir auch so noch. Das ist zwar ein bisschen länger, aber es geht auch so. Also Scheibenkleister, ein Gift-Pokémon. Ich habe natürlich kein Erdbeben und so etwas in der Art. Naja. Kommt schon 12 Level. Ja. Oh, der Giftblick. Ich hasse die Attacke von wegen Gift. Paralyse. Nichts anderes. Totale Verarschung. Ja. Unlicht gegen Unlicht, das ist natürlich sehr clever. Wie bitte es? Naja, tschüss, Sikowski. Na, fast ein Level up. Ein Mundtier. Zwei Normal-Pokémon und dummerweise keine Kampfattacke dabei. Also ich bin natürlich nicht bei Kokiri. Ein Fokusstoß bei Kokiri, ich weiß nicht so recht. Ich glaube, dazu ist doch ein Wert, mich zu kriegen. Monter. Ah, ja, ist gut. Und tschüss. Monter. Ja. Ich sag dir tschüss. Tengu-Style, Stolos-Style, Risiko-Tackle, ja, das ist die falsche. Ja. Lebensgefährlicher Angriff, erstmal eine normale Attacke, hallo? Nö, brauchen wir nicht. Er hat ein bisschen die falsche Fähigkeit dazu. Klar, ich meine, man kann ja später im Verlauf des Spiels die Fähigkeit auch noch ändern, ja, das geht. Natürlich nur, wenn das Pokémon sowieso von Natur aus zwei Fähigkeiten hat, also sprich ohne versteckte Fähigkeit, dann kann man sie zur jeweils anregulären Fähigkeit ändern. Problem bei Chaos, also bei unserem Chaos Stolos wäre halt die, dass sowieso das Wesen nicht so ganz stimmt und ich muss eigentlich komplett neu züchten. Für das. Wenn es das irgendwie lohnt. Ja, müssen wir gucken. Vielleicht wird es echt mal neu auf Alpha 4 und tauscht es mal rüber. Muss mal schauen.
ein Elixier. So. Hallo. Hallo? Bist nicht stets auf der Hut, kann es dir schlechter gehen. Wer bist du? Ja, nur so ein kleiner Lümmel. Ninja-Junge Eugen. Naja, dann guck mal. Dann Euge mal dein Hauptes. Ein Smogon. Ah, jetzt aber nicht getauscht. Verdammt. Ich bin ja auch ein Dusel. Comeback. Comeback. Ja, von Atomic gibt's ein Comeback. Autsch. Fehltypus. Ist klar. Einmal Schlammbad direkt vergiftet. Ja, Synchro, coole Fähigkeit, aber leider nicht immer. Und... Tschüss, Mann. Kurz und schmerzlos. Das kann ihm nur Atomic. Naja, fast nur. Wie viel stärker als ich erwartet habe. Das ist dein Problem. Und nicht meins. Wir müssen mal ganz kurz unsere Pokis noch ein bisschen heilen. Aber keiner eigentlich. Am Gingi wäre natürlich nicht schlecht. Und ein Hyperheiler. So, das ist Stufe 42. Machen wir ganz kurz mal Kai an erster Stelle, weil dann kriegen wir natürlich ein bisschen mehr Erfahrungspunkte. Und ansonsten Logo, Chaos, ja. Ja, Chaos in der nächsten Arena soll richtig seinen Spaß haben. Sehe ich jetzt schon kommen. Dann noch ein Vogelfuzzi. Ich werde zeigen, was mein Vogel-Pokémon alles drauf hat. Ist wie gesagt ein gutes Training für die nächste Arena. Ein Dodu. Ja. Typ Flugzeug, aber kann nicht fliegen. Naja. Ach, hier beim Kampf nicht viel, also Siedewasser. Dodu. Ja, so schnell kann's halt gehen. Das ist wohl nicht ausreichend. Ja, was du mir jetzt sagst. Gar gesehen, ey. Die Weiten des Himmels sind der Stoff, aus dem Abenteuerträume gemacht sind. Nichts ist vergleichbar mit dem puren Glück des Fliegens. Naja, kommt drauf an. Wenn nachher auch wieder irgendwie auf dem Boden landen muss, dann wenn du mir vielleicht mit dem Fliegen nochmal zweimal überlegen. Es fängt an zu schiffen, ja. Hier Schiff zurück. Das läuft. Ja, meine Nase läuft auch. Das war ein tiefer Fall. Ja, sag ich ja. Fliegen, schön, landen, Kacke. Okay, wie gesagt, ja, die einzige Abkürzung hier ist schön, aber braucht nicht unbedingt nach einem Tropius. Menschenskind, ey. Du hast noch gar nicht gesehen, wa? Oh nein, die schon wieder. Nicht schon wieder. Team Magma. Was ist denn hier los? Ist überhaupt? Klimainstitut, okay. Was wollt ihr hier? Langsam besteigt mir das Gefühl, dass ich mein Leben lang immer nur wach halten werde. Okay. Hey, Kleiner, in der weißen Kurve der Riesen machst du ein bisschen großen Bogen und das Gebäude dort. Hey, du da, wir halten hier Wache. Okay. Übrigens, Leute, bevor es nachher noch vergesse, hier unten unter der Brücke hier seht ihr so, ja, ist ja der Schatten war von der Brücke halt im Wasser. An der Stelle unter der Brücke im Wasser, wo es ein bisschen dunkler ist, wie gesagt vom Schatten her, könnt ihr mit einer normalen Angel während des Tages ganz leicht ein Barschwar fangen. Und so 100%, es ist verrückt, aber klappt wirklich. Weil so habe ich auch unser Barschwar aus Alpha Saphir gefangen. Genau dort unten. Krass war, obwohl ich ihn noch ganz näher habe, den Arzt gefangen. Das ist ein bisschen andere Stelle, muss ich dann anders mal zeigen, weil da muss ich surfen, glaube noch sogar Kaskaden noch einsetzen. So. Dann mal rein in die gute Stube, war. Wer ist, tolle Musik, danke zur Begrüßung. Willkommen, Mann, mir ist sogar so ein paar Ärger. Das bringt mich nicht, das ist so ruhig, ich bin ein Profi. Okay. Sonst hier? Ja, klar. Na, endlich mal!
So, Latios weg, sorry Kumpel, aber ich will dich nicht trainieren unbedingt, deswegen... Hatsumi hat einen Team, es war, ja, passt schon. Und wo groß haben die alle noch? Okay, da ist eben noch Zurückhaltung, war. Ich überlege schon die ganze Zeit, ob ich den mal zurücktauschen soll auf Alpha Saphir, weil der war auch eigentlich auch nicht mehr hier. Der war viel zu schwach. Vielleicht später mal mit dem anderen mit der großen Tülle, was Alpha Saphir habe. Habe ich auch von Troy und so, sprich runtergeladen, hat dummerweise das falsche Wesen, jetzt nach der Liga dort nicht mehr so wirklich brauchbar war. Da merkt man es langsam schon, deswegen, ich glaube, der war wirklich ein Fang-Pokémon, war. Hat ja auch schon etwa Level 70 und so, und deswegen bin ich ganz gut im meisten Pokémon zu fangen. So, also wie gesagt, Latios, so weiter kann ich. Machen wir hier irgendwie so, erfährt er später. Das sind ja eigentlich meine. Was aber jetzt eigentlich? Ja, genau, das sind eigentlich meine TMV-Viecher. Ah, stimmt, habe ich auch ganz vergessen. Das Ei, das Ei. Oh wei. Oh, mal ganz kurz, ich brauche hier gar keinen Piradax. So. Also einmal ein bisschen ausbrüten, was daraus kommt. Ist nicht wirklich trainierbar. Also natürlich, es geht schon, aber es ist ein bisschen mühsam. So. Und die Gestalten haben sich alle im ersten Stock verkrümelt. Verkrümelt vor allem. Servus. Keiner interessiert sich für die Forschungen hier, der hat uns hergeschickt. Stör uns nicht. Ich hoffe nur, die setzen alle Feuerpokis ein. Natürlich nicht. Wobei, mal, undicht. Kraftreserve, Kampf, geil! Denn das soll eigentlich alles Kai machen. Der ist so stark, der ist so gut trainiert, der schafft das locker. Und zwar vom Hocker! Ey, Leute, werden noch richtig viel Spaß haben. Aber ja, ich glaube, es ist ein bisschen imbar geworden. Scheiße, ey. Muss man überlegen, ob ich nach der Liga noch behalten will. Oh, aber bereits vorweggenommen war. Ja, das hätte ich das später noch erwähnen werde. Nur ganz kurz, kann man so erzählen. Ich bin einer derjenigen, die nicht nur immer gerne ein Starter-Team haben, sondern auch nach der Liga jeweils im Prinzip die Reise neu starten. Sprich neu starten, wo ich einfach immer sage, 3 Pokémon kommen raus, 3 bleiben drin, dann kommen 3 neue rein. Einfach ein bisschen frischen Wind reinzubringen und so. Werde ich auch hier machen, bei Omega Ruby natürlich, aber muss nur ganz kurz, also später dann, wir haben noch viel Zeit bis nach der Liga. Werden wir mal einen Spezialpart oder irgendwie am Ende sowas machen. Ganz in Ruhe erklären, wie ich mir das genau vorstelle, natürlich, wie ihr euch da auch einbringen könnt. So. Wir haben mitbekommen, dass das Institut untersucht die Wurzeln der Pokémon mit dem Wetter in Verbindung steht. Deswegen sind wir hier. Ja, Omega Rubin. Naja, ein Smogon. Gift natürlich Kampf ein bisschen Quatsch, aber sieht über Wasser klappt ja auch. Und wenn das Smogon überleben würde. Siehste. Es hat eine relativ hohe Spezialverteidigung, aber gegen unser Eva trainiertes Midoti natürlich kein Problem. Sag mal, kann es sein, dass der noch ziemlich gute DVs hat? Das glaube ich vielleicht nicht unbedingt, aber Angriff sich auch weniger, Verteidigung, da war schon ein bisschen schwach, aber ich glaube, Spezialverteidigung dürfte bei fast schon die 30er rum sein. Initiative glaube ich auch ziemlich hoch. Wir müssen es später mal angucken. Sobald ich mal Level 40 habe, versuche ich es mal ein bisschen. Wa? Die DVs auszurennen ist dann nicht ganz genau dann, aber es geht in eine gute Richtung. Da ist er ja. Wo? Da ist doch... Wo ist Market von all dem? Oh nein, das sind unsere kostbaren Forschungsergebnisse. Gib sie zurück! Bitte in Ruhe, Mann. Der Doktor ist alles in Ordnung. Er hat mich geschlagen. Der fette Sack. Ich bin sprachlos. Oh, das bringt mir selbst mich aus der Fassung. Was ist denn los? Mark, unser großer Anführer. Was haben Sie mit dieser Welt plus vor? Was haben Sie mit uns und Team Magma vor? Das ist unverzeihlich. Unverzeihlich. Egal. Wir sind Team Magma. Wir tauchen immer dort auf, wo ausgewöhnliche Entdeckungen gemacht werden. Okay, Mann, was seid ihr denn für ein Haufen? Oh, Feuerboden. Tja, das geht noch schneller.
Wie gesagt, nur 4-fach Schaden for the win. Das tut weh, wa? Come on, come on. So, ein Magniner, gib mir Kraftreserve. Alter, ist das geil. Das läuft wie am Schnürchen. Schade ist nur ein bisschen, dass Minotic noch keine Mega-Entwicklung hat. Ja, ich weiß, ja, Mega-Entwicklung ist immer so ein zweischneidiges Schwert, von wegen, Digitation und so. Hat nichts mehr mit Pokémon zu tun und so, was soll denn das Ganze, hä? Und dann irgendwie doch wieder, das ist so geil und neue Fähigkeiten etc. Jetzt neue Typen etc. Ja, das sagen viele etc. Aber natürlich hat eine normale Form durchaus was zu bieten und ist nichts mehr. Leute, wie es weitergeht hier bei Omega bin, im nächsten Part dann im Kampf gegen Kalle, wie es aussieht, gegen die Fratz hier noch und dann natürlich mit dem Doktor sprechen und so. Und mal gucken, was hier eigentlich so abgeht, wa? Bis dahin, tschüss.